Wir spielen heute, wenn du glücklich bist, dann klatsche in die Hand. Mit dem englischen Titel If you're happy and you know it, clap your hand. Und manchmal unterscheidet sich ein bisschen die Noten, je nachdem, ob ich es auf Englisch oder auf Deutsch singe. Wer mitspielen möchte, kommt her, druckt euch die Noten aus und spielt mit. Das Lied hat 8 Takte. Und beginnt mit einem Auftakt, 2 Achtel. C, C, F, F, E, F, G. Bis dahin. Und 1, 3, 4. Ich spiele weiter, Auftakt zur zweiten Zeile. C, G. Mit Auftakt beachtet, dass ich den vierten Finger aufs G nehme. Jetzt wechsle ich mit dem vierten Finger auf das A, dann kann ich mit dem fünften Finger das B spielen. Nochmal Auftakt zu Takt 5. Vierter Finger liegt auf A, B, D, B, A, A, G, F, A. Und jetzt noch die beiden letzten Takte, 7 und 8. Der dritte Finger liegt auf dem G, F, E. Jetzt gehe ich drüber, im zweiten aufs D, E. Ich spiele nochmal Takt 7 und 8. Und drüber 2, 3, 4. Wir spielen in langsamem Tempo von vorne die rechte Hand allein. Klopfe aufs Holz, da ich die andere Hand zum Spielen brauche. Und klatsch, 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 klatsch. E, B, C,
Zeile hört es auf mit den Akkorden. Wir spielen einzelne Töne. Der Daumen liegt in der linken Hand über der ersten Hilfslinie auf dem D. Dritter Finger auf B. Zweiter auf C. Vierter auf A. B. G. Eins. Akkord. Nochmal Takt 5 bis 8 beginnt mit D. 1, 2, 3, 4, C, 2, A, 4, B, 2, G, 4, 1, Klatsch, Klatsch und Schluss. Wir spielen Takt 5 mit Auftakt der rechten Hand. Mit beiden Händen. Ich beginne mit den letzten zwei Achteln von Takt 4. Der vierte Finger liegt auf A. Das war, wenn du glücklich bist, dann klatsche in die Hand. Ich wünsche dir Happy Playing und sage für heute Tschüss, bis zur nächsten Musikstunde.